Walk around the world against Darwin. Zu Fuß um die Welt gegen Kindesmissbrauch. Rückblick 2600 Kilometer durchs Northern-Territorium über Queensland bis Townsville. Review over 2600 km from the Northern Territorium, Darwin, through the Queensland till Townsville. And you see here now, behind me, my way till here to Townsville. Und ich zeige euch jetzt meinen Weg, von wo ich gekommen bin. Ahead, you see now, behind the Mount Elliot, and from there I was coming. Ganz hinten seht ihr den Mount Elliot und von dort her komme ich über diese Straße, over the street, and I'm now here in Townsville. Und ich bin jetzt hier in Townsville. I started on the 13th April in Darwin. Ich startete am 13. April in Darwin. Doch der Start was Resignas, war eher harzig, denn nach 5 Tagen, after 5 days, my tent was broken. Mein Zelt ging kaputt. Super, ich stand im Outback mit gebrochenem Zelt. I was in the Outback, what I do now? Then, good luck, it was happen in the first 5 days. Zum Glück passierte das in den 5 ersten Tagen. Und ich hatte noch mit Catherine, I had it with Catherine, a small city, eine kleine Stadt, dort in einem Campingladen ein neues Zelt zu kaufen. For pay a new tent in Catherine. Gut. First night, oh, I was so happy. Die erste Nacht, ich war so glücklich mit einem neuen Zelt, with new tent. I ging sleep, but on 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 1 Uhr, 2 Uhr, 3 Uhr in der Nacht, in the night, I feel something on my body. Ich fühlte so ein komisches Zeug auf meinem Körper. Super, ich musste feststellen, dass mein Zelt alles Löcher im Boden hatte. I see that my tent has many holes in the ground and many ants comes in my tent und Hunderte von Ameisen stiegen in mein Zelt und knabberten an mir herum. Super. Dann um 5 o'clock, um 5 Uhr stand ich auf, putzte mein Zelt und war schon wieder auf der Straße. Nach 3 Wochen das nächste Malheur. Meine Campingküche ging kaputt. After 3 weeks, my kitchen didn't work. So, I'm in the outlet. I can't more make my kitchen. Ich konnte nicht mehr kochen. Was mache ich? Ich war angewiesen auf die Hilfe von anderen. I needed help from the other peoples who makes me hot water, welche mir heißes Wasser machten, so die Tage zu überbrücken und hoffen, dass nach 3 Tagen irgendwo ein Shop kommt, wo ich wenigstens einmal ein Sandwich oder so essen konnte. Und I was hopeful that I found a shop where I can takes a good, great meal. But my talks was mostly on the long way over 650 kilometers case, where I have only 2 stations with water and foods. Meine Gedanken waren jedoch auf der ganzen Strecke oder am ersten Teil mehrheitlich auf der Strecke, wo ich 650 Kilometer nur 2 Wasserstationen hatte und sonst einfach im Niemandsland bin oder war. Doch jetzt zur Strecke, doch now to the route. Stellt euch vor, imagine, ihr läuft von Zürich bis nach Moskau. You walk from Perth till Adelaide and you have only all 100 till 150 km, one caravan park or a shop or a gas station. Und ihr habt nur alle 100 bis 150 Kilometer vielleicht einen Shop, ein Camping oder eine Tankstelle, wo ihr euch verpflegen könnt. Where you found water and foods. The rest on the street. Die restliche Strecke. Ihr seid nur in der Natur. You're only in the nature. Forests, big fields, green fields, beige fields. Ihr seid auf der Strecke nur mit Wald, Gebüsch, Riesenfelder, over 100 km around from you, über 100 Kilometer und mehr um euch herum. Nur ihr, die Straße, die Natur, only you, the streets and the nature. And sometimes cows, kangaroos, snakes, birds,
und zwischendurch mal Kühe, Kängurus, Vögel, Schlangen und so weiter. Und nur du und die Straße. Boah, gewaltig. I was partly on the way, a half hour and more, without traffic, without cars, without trains, without trucks, without cars, only I and the street. And it was so silent. Only I and the streets. Ich war teilweise eine halbe Stunde und mehr auf der Straße. Ganz alleine für mich. Nirgends ein Fahrzeug zu sehen. Nichts, nur ich und die Natur. Und die Straße, and the street, was straight on. You can see over 8, 9, perhaps 10 k's. Ich sah über 8, 9, vielleicht 10 Kilometer weit eine schnurgerade Straße bis das weite Ende. Straight on, the streets are straight on till the end. At the end, I have mean the street is water and he touched the heaven. Und dahinterst, ich sah die Straße, wie sie glitzert, wie wenn sie Wasser wäre und den Himmel wäre. Da war ich dann mittendrin, and there I was in the middle of it. The street was sometimes 60, 70, 80 k's without a curve. Die Straße war teilweise 50, 60, 70 Kilometer lang, ohne jegliche Kurve, nur geradeaus. Ich und die Straße. I and the road. And this was so colossal. Dies war so gewaltig. I was 2.5 months. Ich war 2,5 Monate alleine unterwegs auf dieser Straße. 2.5 months alone on the way. Without stress, no hectic, ohne Stress, ohne Hektik. Nur ich mit mir vereint in der Natur. Only I with me in the nature. 2.5 months, and that was so great. Und da lag ich im Zelt. And there I was in my tent. No noise, kein Lärm. Ich hörte nichts. Deadly silence, tödliche Stille schon fast. Ich hörte teilweise nicht einmal mehr Zirpen. I sometimes listen nothing, nothing, no animals. Lies in the tent. Then I looked up in the sky heaven. Und da schaute ich in den Sternenhimmel. Die Milchstraße, the Milky Way, the stars, die Sterne. In dieser Natur draußen, diesen Himmel zu sehen, boah, so was sah ich jetzt noch nie in meinem Leben. To see in this Outback, this big heaven, these stars, so lights on the heaven from the stars. I never see a so great nature. But the sound of my words is wonderful. It was a hard work. Die Worte tönen jetzt wunderschön, aber es war ein hartes Stück Arbeit. Vor allem die Strecken, wo ich etliche Kilometer nichts hatte. The longest way I had it 261 k's, nothing. 261 Kilometer hatte ich nichts. Auf 650 Kilometer hatte ich 2 Wasserstationen. Around 650 k's I had it 2 stations with water. So I I hook up with me 35 liter water. Total with the materials, this was perhaps around 80 kilos, where I must lift up on the street on the way. Es waren 35 Liter Wasser, die ich einmal mitnehmen musste, da ich 6 Tage lang unterwegs war im Nirgendwo. Und das waren mit all dem Gepäck ca. 80 Kilogramm, die ich über die Straße puckeln musste. Klar, ich hatte es in meinem Buggy. Yes, the white was in my buggy, but I had ever headwind. Mit dem Gegenwind, das Stoßen von diesen Kilos, it was hard work. War eine harte Arbeit und vor allem, man ist ganz allein auf sich gestellt. Man kann nirgends um Hilfe rufen. You are alone. Loneliness in the nature. You have never were a help station. And very important, sehr interessant und wichtig war vor allem die Berechnung, the calculation of the water.
Die Berechnung vom Wasser. Ich rechnete auf 15 Kilometer 1 Liter Wasser. I calculated over 15 k's 1 liter water. And for every day 1 liter water for cooking. Und jeden Tag noch 1 Liter Wasser zusätzlich fürs Kochen. Und so ergab es sich teilweise eben bis zu 35 Liter, die ich mitnehmen musste. Mostly I had it around 10, 12, perhaps 15 Liter water. 10 bis 15 Liter Wasser hatte ich meistens bei mir, dass ich genug hatte. Doch hier wiederum einmal ein großes Dankeschön an Google Maps. Here a great thanks on Google Maps. Then only with the Google I've seen my mostly rest areas. Nur mit Google Maps konnte ich meine Rastplätze herausfinden und die Distanzen berechnen. And calculate the distances from rest area to rest area. Doch ich selber verlangte von mir sehr viel. I self had wanted from me very much. I needed energy, vitamins, good humor. Ich brauchte Energie, Vitamine, immer gute Laune und musste mich immer voll konzentrieren, wo ich mich aufhalte. And must concentrate me where I am, because everywhere are wild animals. Überall waren wilde Tiere. Und wenn ich zum Beispiel eine stinkwichtige Sitzung machen musste, when I must make my important business behind the tree, I must ever look where I am. Ich musste immer schauen, wo ich war, wo ich meine Sachen erledigte. Beim Zeltaufbauen ebenso. Ich musste immer Krach machen, mich zu zeigen. I must ever make power, makes my sound, that the animals got away. And sometimes I had the cows on the streets. Manchmal hatte ich Kühe auf der Straße, die eigentlich auf der Straße gefangen waren. They were jailed in the streets because there are a barrier. Da war eine Abschluckung zum Lande heraus und sie fanden irgendwo eine Lücke. Und ein Tier, das in Bedrängnis ist nicht so zu kalkulieren. But now a nice example. Aber jetzt ein wunderbares Beispiel. Ich machte mir noch nie was aus Geld. I make till now nothing about money. But I was on the street. Ich war auf der Straße. Lange im Outback. Long in der Outback. And there stopped a car. Und da hielt ein Auto. Es stieg einer aus. One comes to me and asked what I make. I make it my prevention. Ich konnte so meine Prävention machen, erklären, was ich mache. Da spendete er mir 20 $. He makes a donation about $20. I say, thank you very much, and he was going. Ich sagte vielen Dank und er ging. Doch in diesem Moment, but in this situation, it would be for me more important, more valuable to have a bottle of water. Aber in diesem Moment war es für mich wichtiger und wäre für mich viel wertvoller gewesen, eine Flasche Wasser zu bekommen. Und das ging mir hier rein. Das ist ein bleibendes Erlebnis. So now I can say, I have behind me, ich kann jetzt sagen, ich habe hinter mir eine der schönsten, one of the nicest, most intensivest, best, most powerful, most emotional, most challenging, most impressive section. Ich habe hinter mir jetzt eine der intensivsten, emotionalsten, schönsten, abenteuerlichsten und erfahrungserfüllendsten Strecke, die ich bis jetzt je gehabt habe. Es war wirklich eine der schönsten. Doch ein zweites Mal, but a second time, I didn't want to do it. Aber ein zweites Mal würde ich es nicht mehr machen. Es war sehr, sehr intensiv. Es war eine riesen Herausforderung, eine riesen Challenge. Und ich danke vielmals für das, was ich erleben durfte. Es war wunderbar. Vielen Dank und auch euch, dass ihr auf meiner Seite seid. I thank you very much that you're on my side. And after this way here, straight on goes to Brisbane. Und auf dieser Strecke runter geht es nach Brisbane.